Ich sehe mittlerweile das Leben nicht als ein Zufall, sondern es will mir irgendetwas sagen oder eben everything is always working out for me. Es hat alles seinen Grund und auch wenn man eben die Lebenshaltung einnimmt, dann ist, auch wenn etwas, sagen wir mal, negativ läuft und man sagt, ja, es wird seinen Grund haben, dann vertraut man am Leben. Dann sagt man eigentlich am Leben: Hey, ich vertraue dir für den irgendwie Fragezeichenschritt, wo du mir jetzt da doch angelegt hast. Aber durch das Vertrauen kommt man auch Urvertrauen zurück über. Und wenn man zweifelt, findet man halt irgendwie auch immer einen Grund, oder? Wenn man jetzt einfach von etwas zweifelt, dann sind das halt die Hauptgedanken. Und wenn man einfach am Leben vertrauen, eben, dass alles so seinen Grund hat, dann wird man das auch, ja, immer mehr so sehen und dann kann, ja, es können Sachen, glaube, draussen passieren oder was auch immer, das bringt dich nicht mehr aus der Mitte. Oder eben der „Everything is always working out for me“, der hat mir so möglich, ja, gibt mir eine Distanz. Ich bin auch jemand und ich glaube, das sind wir halt alle, wenn irgendetwas passiert, wo einem triggert, dann sind wir drin. Und ich habe es letztens ein bisschen so verglichen, das ist wie, also ich bin Ex-Raucher und vorher habe ich ja geraucht und dann habe ich, wenn ich geraucht habe, dann ist die Idee gekommen und dann habe ich geraucht. Und das ist eigentlich ein Impuls und man handelt. Und wenn einem etwas nervt, wenn ich zum Beispiel in der Pfütze stehe, dann ist eigentlich der logische Impuls, zack, man nervt sich. Oder wenn irgendetwas passiert, Stau, man nervt sich. Oder das sind so die normalen Impulse. Und das „Everything is always working out for me“, das bringt mich wie so einen Schritt retour, dass ich wie kann sagen, ich bin jetzt in die Pfütze gestanden, anstatt dass ich mich nerve, frage ich mich, hä, wieso passiert, ist das jetzt für mich passiert? Blöd gesagt, oder? Weil man denkt so, hä, also, hallo, man ist in die Pfütze gestanden, das kann ja nicht für einen sein. Nichtsdestotrotz, ob es jetzt für mich war oder nicht, ist es für mich gewesen, weil die paar Sekunden, wo ich überlegt habe, wie ich jetzt auch mit dem Rauchen, wenn ich Lust bekomme und nicht gerade zur Zigi greife und die Distanz hier habe, vergiss ich es wieder. Das heisst, durch das, dass ich nicht gerade, wie soll ich sagen, in die Pfütze gestanden bin und reagiert habe, sondern mich auch gefragt habe, wieso ist das passiert, ist der Impuls, der normale Impuls, der sonst stattfinden, hat Distanz genommen. Und ich glaube, das ist Veränderung, oder? Wenn man nicht mehr gleich reagiert, wenn man das Hirn nicht mehr tut mit der gleichen gleich nähren, oder? Das heißt, ich habe jetzt Distanz geschafft vom Ereignis oder von dem, was passiert ist, zu meiner Reaktion habe ich eine Distanz geschafft. Und jetzt löst sich die neuronalen Bahnen lösen sich jetzt langsam wieder im Hirn und ich glaube, „Everything is always working out for me“ macht das extrem fest. Es bringt die Distanz, zumindest bei mir. Es bringt die Distanz, bevor ich reagiere. Und klar gibt es wahrscheinlich irgendwann mal noch Situationen, wo ich vielleicht grad mich wieder drin finde, aber gerade reingehe, aber ja, das ist ein Grundton, den ich mir gerade wirklich aneigne. Weil ich mir einfach, ich frage einfach, oder? Anstatt mich nerven, frage ich so, was hat mir das jetzt wollen sagen? Und durch das, dass ich mich das frage und offen bin für, dass mir so etwas hat wollen sagen, komme ich auch eine Antwort über, wenn ich ringhörig bleibe. Oder? Und wenn ich mich natürlich nerve und dann komme ich ja die Antwort über, oder? Dann vertiefe ich mich eigentlich in dem Ganzen. Und ich glaube, das ist es. Man muss einfach Distanz schaffen. Ich glaube, darum sind auch viele Lehrer oder auch in vielen Lehren sagt man, dass man Beobachter von seinen Gedanken sollte werden. Und ich verstehe das immer mehr, oder? Wenn du dich beobachtest und nicht agierst und nicht zur Aktion trittst, wenn etwas passiert. Eben, wenn du in einer Pfütze stehst und nicht gerade einfach ausrastest und die Distanz bekommst, dann tut man sich lösen von diesen ganzen automatischen Abläufen. Oder? Und ich finde, der ist wirklich sehr stark. „Everything is always working out for me.“ Alles ist immer für mich.